Hallo Leute, ich bin's mal wieder. Diesmal geht's weiter mit Java, auch wenn das gerade hier nicht so aussieht. Und zwar mit einem sehr, sehr coolen Algorithmus. Jetzt wird's so langsam richtig Pro-Zeug hier, dem K-Nearest Neighbor Algorithmus, auch KNN abgekürzt. Ziel davon ist es, wenn man jetzt eine gewisse Anzahl an Samples hat, einem anderen Sample eine Klasse zuzuordnen. Also Samples sind irgendwelche Datenobjekte und die haben dann halt ein paar Dimensionen, also mehrere Dimensionen, und dann möchte man die zuordnen. Ich zeige euch das Ganze jetzt langsam mal im zweidimensionalen. Das hier soll ein Koordinatensystem darstellen. Ich hoffe, man kann das einigermaßen erkennen. Die Pfeile lasse ich jetzt bewusst weg. Hier steht X und hier ist Y. Muss jetzt nicht schön sein. So, und zur Einfachheit machen wir das auch mal nur mit zwei Klassen. Also die Objekte hier sind nur zweidimensional und haben jeweils nur die Möglichkeit, zu zwei Klassen dazuzugehören. Also von mir aus, ob es ein Fisch oder ein Löwe ist, keine Ahnung. Ähm, so, sagen wir mal hier, also die X und die Y sind dann unsere Merkmale, wie zum Beispiel die Größe des Tiers oder die Anzahl an Beinen, wäre hier ganz cool, glaube ich. Ähm, die sich vielleicht nicht unbedingt so leicht erkennen lassen, deswegen hier mal sowas. Und dann geht das hier so weiter. Also die Kreise sollen ungefähr alle gleich groß sein. Und jetzt mache ich hier für die zweite Klasse, nämlich diese Quadrate hier, die sollen übrigens auch gleich groß sein, die haben keine Bedeutung. Okay, das kann man wirklich nicht erkennen. So, machen wir hier noch eins rein, weil es so schön ist. Und jetzt wollen wir ein neues Objekt, von dem wir nicht wissen, was es ist, wollen wir klassifizieren. Also wie wird dieses Sample hier zugeordnet? Ist es jetzt ein Löwe, der von mir aus hier ist, oder ähm, ein Fisch, hatte ich glaube ich gesagt, die hier unten sind. Also die Kreise sind Fische, die Vierecke sind Löwen. So, und da kann man den K-Nearest Neighbor Algorithmus finden. Achtung, das Problem ist natürlich hier, man muss vorher wissen, wie viele Klassen haben wir. Also haben wir drei oder fünf oder 20 verschiedene Arten von Tieren oder haben wir nur zwei. In diesem Fall sind es nur zwei, wie gesagt. Und man muss vorher schon Samples haben, die irgendwie schon zugeordnet sind. Und zwar möglichst eindeutige, also möglichst, die Mitte von dem Ding hier sollte halt, oder irgendwo hier sollte halt schon was zugeordnet sein, sonst kann ich den Algorithmus ja überhaupt nicht annehmen. Oder überhaupt nicht benutzen. So, dazu habe ich mal hier ein Data Object erstellt, das eben hier ein X hat und ein Y und eine Klasse, die ist jetzt auch ein Integer. Und ja, die X bedeutet halt, wie weit wir hier auf der X-Achse sind, Y bedeutet, wie hoch wir auf der Y-Achse sind, und die Klasse ist dann halt die Zugehörigkeit, also ob das jetzt ein Kreis ist oder ob es gerade aktuell ein Viereck ist. So, und jetzt wollen wir das aber tatsächlich auch mal nur für den Fall machen. Also nicht irgendwie für Multiklassen, sondern tatsächlich nur für zwei Klassen und tatsächlich auch nur für zwei Dimensionen. Also X und Y sind die Dimensionen und Klasse ist halt die Anzahl an Klassen. Habe ich jetzt schon gesagt, gut. Also, fangen wir an. Als erstes mal möchte ich das Ganze auslagern, weil in die Main kommt nachher rein, was wir schon an Objekten haben. Public int, also wir wollen ja eine Klasse zurückgeben. Ähm, Public int knn nimmt ein Data Object O, ja, keine abstrakte Methode, sondern direkt eine Methode. Ähm, und logischerweise, wir geben noch nichts zurück, deswegen gibt es einen Fehler. So, und jetzt möchten wir das Ganze zuweisen. Also achso, ja, wir brauchen ja auch noch eine Liste von Datenobjekten, ähm, damit wir irgendwo eine Referenz dafür haben, also was wir hier so benutzen. Weil wir wollen das ja anhand von diesen vorhandenen Objekten zuordnen. So, jetzt nimmt man einfach, achso ja, und K ist dann halt irgendwie eine statische, ja, das könnte man eigentlich auch static machen. K ist halt irgendwo ein static int, public static int K.
Und da sagen wir in diesem Fall, ähm, keine Ahnung, von mir aus, ja, machen wir es leichter für unsere Beispieldinger. 5, also K sind jetzt die nächsten Nachbarn, die wir suchen wollen. Und dann machen wir hier einfach das hier. Wir iterieren durch die nächsten Objekte durch und dafür müssen wir natürlich vorher noch den Weg bestimmen. Also wir gucken ja nach den K nächsten Nachbarn. Und dafür brauchen wir noch eine neue Methode, nämlich eine, die uns den Abstand ausrechnet. Public Static, Abstand ist auch ein Integer, ja, nehmen wir ein Double, das ist glaube ich besser. Nicht Void, ups. Distance. Und da haben wir auch wieder genau dasselbe hier. Ne, hier nehmen wir nur ein Datenobjekt. Das ist unsere sogenannte Referenz dann. Und ja, genau. Und dann tun wir halt hier drin die Distanz ausrechnen. Da können wir die euklidische Distanz benutzen. Mache ich jetzt einfach mal. Wir können dann natürlich auch jede andere Distanzmethode benutzen. Die lässt sich ändern. Hier würde ich jetzt einfach mal sagen, wir nehmen x minus y und quadrieren das. Und also x, ja, wartet kurz, ich zeige es euch einfach. Return. So, jetzt haben wir O.x minus ref.x und das Ganze hier zum Quadrat. Und wir addieren einfach noch y dazu. Also O.y minus ref.y und das Ganze auch wieder zum Quadrat. Schon haben wir die euklidische Distanz für 2 Dimensionen. Was ist damit? Ach ja, natürlich. Ups. So, und jetzt wollen wir natürlich erstmal nur die k-nächsten haben, also die k-kleinsten Distanzen. Das heißt, wir wollen hier zunächst mal ich arbeite sehr gerne mit ArrayLists, ist auch gut zum Erklären. Ja, eine ArrayList, achso, das geht ja nicht. Das Integern. Dann nehmen wir dann Indizes, gleich neue ArrayList aus Integern und wir iterieren hier quasi durch. Also das ist jetzt wirklich kein Stück optimiert, aber dass ihr mal eine Idee davon bekommt, wie man das hier überhaupt produziert. So, for int i gleich 0 und i soll kleiner sein als Objects, also als alle Objekte. Size i++. So, und jetzt wollen wir da einfach durchiterieren und jedes Mal die Distanz benutzen. Und ja, dann. Achso, und wir sollten vielleicht noch, also wir wollen ja k minimal bestimmen sozusagen, das heißt wir brauchen hier noch ein Array. Machen wir hier gerade noch eins, nennen wir es Minz. Das ist gleich new. Und wir wissen ja, wie viele wir wollen, nämlich k Stück. Deswegen können wir hier direkt weitermachen. New int k, so. Und da wollen wir jetzt quasi reinschreiben. Also wir nehmen erstmal, halt, das sind die Minima, die haben wir als Double gekennzeichnet unten. Da brauchen wir natürlich auch ein Double. So, und Double Distanz ist gleich einfach dann die Distanz mit O und die Referenz ist ja jetzt einfach das Object an der Stelle i. So, jetzt haben wir die aktuelle Distanz von dem Objekt und jetzt wollen wir gucken,
ist die Distanz. Achso, ja, wir sollten es vielleicht noch initialisieren. Weil aktuell, also wie ihr hoffentlich wisst, tun sich Arrays bzw. Sachen, die ihr einfach nicht zuweist, die Integer sind, oder Doubles, ähm, automatisch mit, ja, mit 0 initialisieren, was wir hier gar nicht brauchen können, weil unsere Werte sind alle größer als 0. Deswegen tun wir die jetzt einfach mal hier drüber initialisieren und sagen Mint an der Stelle i ist zunächst mal Double Punkt Max Value. Damit sagen wir, okay, jedem Wert hier wird der maximale Wert, der möglich ist, zugewiesen. Das heißt, wenn wir irgendwas drüber schreiben wollen, was wir hier ausgerechnet haben, dann tun wir das auf jeden Fall überschreiben. Also das erste Mal natürlich. So, und jetzt brauchen wir hier schon wieder eine Vorschleife in der Vorschleife. Also das hier ist bloß Initialisierung, das ist jetzt erstmal unwichtig. So, jetzt brauchen wir hier schon wieder eine Vorschleife in der Vorschleife, allerdings nur eine k lange Vorschleife. J kleiner k, k++. Und in dieser Vorschleife wollen wir Folgendes tun. Wir schauen, ob der Wert, den wir hier ausgerechnet haben, kleiner ist, oder ja, ob der Wert, der hier drin ist, irgendwo kleiner ist als die Werte, die hier schon eingetragen sind. Also wir sagen if und dann das Minimum an der Stelle j. Wenn das kleiner ist als die Distanz, die wir ausgerechnet haben, dann können wir hier wenn es größer ist, Entschuldigung, wenn es größer ist als die Distanz, die wir ausgerechnet haben, dann können wir hier an der Stelle j die Distanz eintragen und ja, dann müssen wir das natürlich hier noch in die Indizes irgendwie eintragen. Das heißt, wir machen hier unten erstmal Indizes.add und dann wollen wir hier die Distanz, nicht die Distanz, wir wollen i eintragen, weil wir den Index haben wollen. Aber wir müssen erstmal davor noch natürlich hier das removen, was wir da schon drin hatten. Also quasi der Wert, der hier überschrieben wird, der muss ja auch wieder rausfliegen. Und deswegen fällt mir gerade auf, dass das eindeutig schlauer wäre, wenn wir hier auch ein int-Array benutzen. Weil sonst haben wir hier wirklich das Problem, dass wir nicht darauf zugreifen können. An für sich macht uns das ja erstmal absolut gar nichts. New int nicht k, sondern Object Size. Wobei, nee, eigentlich wollen wir nur k-Indizes haben, deswegen passt das auch mit k. So. Und jetzt können wir hier dann natürlich sagen, dass wir die Indizes an der Stelle j überschreiben wollen mit i. Und dann schreiben wir quasi den Indexwert, der hierfür zuständig ist, schreiben wir hier rein. So, das heißt, das Minimum ist aktualisiert und die Indizes sind aktualisiert. Gut, das ist die if-Schleife, das ist die for-Schleife. Und jetzt können wir hier unten weitermachen. Jetzt haben wir ja, jetzt haben wir ja unsere Objekte, unsere K-Minima. Und jetzt gucken wir einfach, was die für eine Klasse haben. Also wir wissen, dass es 2 Klassen sind. Nennen wir sie A und nennen wir sie B. Das kann man natürlich dann alles noch machen, dass es für unendlich viele Klassen funktioniert. Dann müsstet ihr hier halt noch ein Array nehmen und darüber iterieren. Ja, ist dann halt ein bisschen komplizierter da unten. Dann mit den Dimensionen lässt sich das natürlich dann auch ausrechnen. Aber ihr müsst aufpassen, wenn ihr hier irgendwas dran verändert oder generell, wenn ihr irgendwo noch mehr Schleifen einbaut, dann kann es richtig, richtig langsam werden. Und dann sollte es schon optimiert werden. Aber ich möchte ja bloß, dass ihr wisst, wie der Algorithmus irgendwie funktioniert oder dass ihr mal eine Grundimplementation davon habt. So, jetzt wollen wir an der Stelle von, also jetzt iterieren wir da durch und sagen Objects an der Stelle Indizes haben wir es genannt und da an der Stelle i. Jetzt, was macht das genau? Wir greifen von den Objects
diejenigen Objekte ab, die wir hier quasi reingeschrieben haben als minimale Indizes. Also quasi, wo der Abstand minimiert wurde. So, und jetzt gucken wir danach nach der Klasse. Und ja gut, das ist dann halt... Ach, das ist ja ein int, stimmt. Und dann probieren wir es mit einer if gleich 0. Upsala. Wenn die Klasse gleich 0 ist, dann erhöhen wir a. Und ansonsten erhöhen wir b. Und dann bekommen wir raus, wenn a größer b ist, dann geben wir was zurück? Naja, dann geben wir die Klasse 0 zurück, weil das unsere erste Klasse ist. Und unsere zweite Klasse ist quasi dann b und da geben wir dann eine 1 zurück. So. Ja, das war's dann eigentlich auch schon. Jetzt brauchen wir noch irgendwelche Beispielobjekte. Ich glaube, so lange pausiere ich das Video mal, weil ich muss mir hier irgendwas aus dem Finger noch saugen. So, und jetzt habe ich hier mal ein paar Objekte reingepackt. Ja, wie ihr sehen könnt, die halt ist, ich habe versucht, das hier mal nach dem hier zu modellieren. Die einen hohen X-Wert haben, also das ist der vordere, liegen dann halt auf der Y-Achse relativ niedrig und haben die Klassenzugehörigkeit 0. Und hier die mit hohem Y-Wert und niedrigem X-Wert, die haben halt Klassenzugehörigkeit 1. Gut, und das Objekt, was wir testen wollen, liegt auf 1,5, das heißt, es wäre hier eindeutig dabei. Ja, das hier ruft einfach die Funktion auf und gibt es zurück. So, dann habe ich hier noch einen kleinen Fehler behoben und zwar muss hier natürlich J++ erhöht, also J erhöht werden, nicht K, das macht ja absolut gar keinen Sinn. Und hier muss ein Break rein, weil wenn wir einmal das Minimum gesetzt haben, wollen wir nicht bei den anderen auch noch überall das Minimum setzen. Und was wir hier vergessen haben, ja, wir müssen vorher natürlich noch unser Maximum, also unser aktuelles Maximum raussuchen, damit wir auch immer das Maximale ersetzen, damit wir nicht irgendein Element ersetzen in unserem Minimum-Array hier, sondern damit wir hier halt dann wirklich auch das maximale Array-Element ersetzen. Sonst kann es passieren, dass wir hier am Ende Fehler haben. So, genug gelabert. Machen wir hier weiter. Minimum an der Stelle i. Ja, was tue ich eigentlich? Ich dachte, ich bin schon in der if. Int j kann man hier durchaus noch benutzen. Das gibt es ja dann noch gar nicht. J gleich 0. J kleiner k. Und ich mache schon wieder k++. Furchtbar mit mir heute. So, jetzt wollen wir uns hier int, nennen wir es max. Achso, halt, das ist ein Double, ne? Double Punkt Min-Value. Diesmal wollen wir das Maximum errechnen, also lassen wir den Min-Value das erstmal sein. If max kleiner mins an der Stelle j, dann wird okay, wir brauchen hier doch noch einen Index, Double, natürlich kein Double, int max Index. Und ja, wenn unser Maximum kleiner als das Minimum an der Stelle j ist, setzen wir natürlich Maximum auf Minimum an der Stelle j und setzen unser Max-Index auf k, nicht kj. Gut, und dann brauchen wir das hier eigentlich gar nicht mehr so durchlaufen, weil wir müssen ja nur das Maximum prüfen, weil die anderen brauchen wir überhaupt nicht. So können wir das hier rausziehen. Also sorry, das habe ich vorhin echt verpeilt. Das sollte eigentlich nicht passieren, ich weiß. Okay, jetzt wollen wir das Minimum an der Stelle vom, also das maximale Minimum sozusagen. Und wenn dieses maximale Minimum größer ist als die Distanz, die wir ausgerechnet haben, ja, kein J, sondern hier wieder. Wenn die größer ist als die Distanz, dann überschreiben wir das mit der Distanz. Jo, ich initialisiere es schon.
und setzen dann eben das und setzen und dann unseren Index auch auf i dann. So, und jetzt sollte das Ganze, denke ich mal, laufen. So, und jetzt natürlich noch das Break hier löschen, was ich schon getan habe. Und dann lassen wir das Ganze mal laufen hier. Warum auch immer wir das hier haben. Brauchen wir nicht. Brauchen wir alles nicht. Alles weg. So, und jetzt wird 1,5 der Stelle der Klasse 1 zugeordnet. Logischerweise, weil hier eben, ja, wir haben 1,5 in der Nähe von dem hier. Also wir haben quasi die Distanz zu allem ausgerechnet und die minimalen Distanzen waren hier, hier, hier und bei dem letzten. Und dann noch bei einem von denen hier oben. Oh, ups. Ähm, ja, aber das heißt, wir haben viermal diese Klasse hier unten und einmal diese Klasse hier oben, also wird logischerweise hier Klasse 1 gewählt. Machen wir das jetzt mal andersrum. Wir packen hier 5 und da 2 rein. Da kommt dann Klasse 0 raus, weil wir hier eben wahrscheinlich fünfmal näher an dem sind als an einem von diesen Werten. Und wenn wir jetzt hier 5 5 reinpacken, dann bin ich jetzt mal gespannt, was passiert. Wahrscheinlich wird es Klasse 0 werden, genau. Ja, Klasse 0, weil wir haben hier zu diesen Variablen eine geringere Distanz, beziehungsweise 5 Variablen davon, hier haben wir nur 4. Ähm, ja, es wird sich wahrscheinlich relativ ausgeglichen haben. Da kommt es dann vielleicht drauf an, was man reinpackt. So, 2 3. Ja, ist 1. Also die da unten, da ist es näher dran. Gut, und das wäre der K-Nearest Neighbors Algorithmus. Falls ihr dazu Fragen habt oder mich schimpfen wollt, weil ich so viele dumme Fehler reingemacht habe, dann bitte in die Kommentare. Ansonsten hoffe ich, dass es euch gefallen hat. Und ja, über Abos oder Likes oder sonst irgendwas würde ich mich natürlich wie immer freuen. Bis zum nächsten Mal. Und falls ihr Wünsche habt, bitte auch in die Kommentare schreiben. Dann mache ich da vielleicht auch ein Video dazu. Wer weiß. Ciao, ciao.